Regionale Nachrichten in 100 Sekunden. Präsentiert von der Aargauischen Kantonalbank, dem Pericenter und der HR Moor Sennhof Garage in Rothrist. Grüezi miteinander aus dem Newsroom vom Zofiger Tagblatt, so 100 Sekunden Kurznachrichten aus der Region im Überblick. Am Sonntag hat die Polizei gerade zu drei Unfällen in der Region müssen ausrücken. In Murgenthal ist ein Töfffahrer in einem BMW ausgewichen und gegen eine Parkbank und ein gestandenes Auto prallt. In Zofingen ist eine 25-jährige portugiesische Lernfahrerin gegen die Gartenwirtschaft der Bäckerei Wälchli und gegen das Gebäude der Landi gefahren. In Vordernwald ist ein 32-Jähriger in einem BMW ausgewichen. Er hat die Herrschaft über sein Auto verloren, das sich überschlagen hat. Der Fahrer musste ins Spital gebracht werden. Auch der Töfffahrer ist leicht verletzt worden. Die Lernfahrerin ist ohne Verletzungen davon. Für die Schulkinder von Wiliberg war heute eine Premiere angesagt. Weil es in Wiliberg ab dem neuen Schuljahr keine Schule mehr gibt, sind die 12 Kinder das erste Mal mit dem Schulbus runter in die Schule Reitnau gefahren worden. Dort ist jedes von ihnen mit einer Sonnenblume von der Schulleiterin willkommen geheissen worden. Am Sonntagnachmittag sind ein paar Menschen bei der Richtergasse in Kölliken auf eine Schlange, die am Boden war, gestossen. Die Familie Koffler hat einen Beitrag in einer Kölliker Facebook-Gruppe gemacht, woraufhin sich herausgestellt hat, dass es sich um eine Kornnatter handelt, die nicht giftig und ungefährlich ist. Die Regionalpolizei hat den Natter schnell wieder einfangen und zwischenzeitlich im Halter zurückgegeben. Ein weiterer Zeitzeuge von Langnau verschwindet bald. Der Mucklihof steht schon seit Jahren leer. Die Besitzer haben die Abbruchbewilligung für den früheren Bauernhof Mitte Mai bekommen und wollen an seiner Stelle ein Zweifamilienhaus bauen. Neben dem Hauptgebäude steht ein Speicher, der kommunal als erhaltenswert eingestuft ist. Er ist aber in einem schlechten Zustand. Mehr zu diesem Thema und weitere News aus der Region gibt es in der gedruckten Ausgabe vom ZT und auf zofigertagblatt.ch. Ade miteinander. Informiert in 100 Sekunden. Aktuelle regionale Nachrichten direkt aus dem ZT Newsroom ist Ihnen präsentiert worden von der Aargauischen Kantonalbank am richtigen Ort, vom Pericenter, alles da in Aarburg-Oftringen, und der HR Moor Sennhof Garage in Rothrist. Ihre Ford-Vertretung, kompetent und sympathisch.